Da sin se schun widder, die Amperer. Aber ja, diesmal bin ich besser unterwegs. Nemm ma alles zusammen. Voll. Das Leiden der Geister. Is er dot? Ja, noch net. Der Bauer Hans, jetzt. Scheiße. Komm ich durch? Ja gut, geht net. Es heißt widder mal spazieren gehen. Scheiße, die sind noch. Und Deppen von hinten. So, schnell weg da. Pass auf, da hinten noch meine Schupfer. Ich schau mal hinten. Da haben wir Goodies. Und da hinten ist eine Seitenschule. Geil. Jetzt haben wir drei Blendgranaten. Oh. Meine Seite. Komm schon. Ja, komm da. Hör du auf. Schnell weg da. Munition sparen. Blöde Sau. Genau aufs Hirn geworfen. Ich muss da fahren. Meine letzte Rettung. Moment, wird das. Weg is er. Ja, was haben wir denn da? Ich wusste, dass die Brüder mal sowas wie Rockstars waren, aber so richtig kapierte ich das erst, als ich die Bühne sah. The Old Gods of Asgard. Lauf! Sie kommen! Es sind zu viele von ihnen! Wow, abgefahren! Die Bühne verteidigen. Ich bin so froh, dass du einen Alleingang hingelegt hast, Mister Bronson. Ja gut, gibt ein bisschen Rock'n'Roll. Schieß! Hey, wir müssen sie abwehren. Ich kann von hier aus mehr von dem Feuerwerk abfackeln und dir helfen. Ist dir aufgefallen, dass hier eine Menge Munition ist? Ui. Und zwar überall. Al, halte durch! Ich mache die Scheinwerfer an. Oh, der is fort. Ja, da sind wir! Bam, bam, bam! Barry Wheeler, stets zu Diensten. Ja, wo sind sie denn? Nein, her damit. Verdammt! Verdammte uralte Leitungen! Halte durch, Al, ich bringe sie zum Laufen. Versprochen! Der is fort. Was? Ja gut, ich hab mich beschissen. Nein, verdammt! Verdammte uralte Leitungen! Haltet durch, Geh doch, ha? Geh weg da. Versprochen! Ja, Barry, wie schaut denn aus? Ja, Al, bleib im Licht! Moment. Halt das. Immer wieder mal ein Kontrollpunkt. Nein, nein, nein! Warum tust du mir sowas immer wieder an? Tu's für Barry, bitte, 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 bitte! Der mag noch, der Große. Ja, komm mal her, du unverschämtes Schwein. Hab ich damit. Keine Panik. Genau so draufgehen wollte. Rock'n'Roll! Woo! Das ist vielleicht der großartigste Augenblick unseres gesamten Lebens. Die versuchen uns umzubringen. Das soll der Höhepunkt sein? Wirklich? Children of the Elder God! Wie cool, verdammt! Ja, wie schaut denn aus? Hammer's? Noch nicht. Da! Wieder im Spiel! Oh ja! Oh Gott! Ich das? Wer? Was, du das? Hab ich damit. Ja, und das Ende noch nicht im Griff, oder wie? Jetzt hat. Ja, da herrscht eine Bombenstimmung. Bright Falls, Amerikas Rock'n'Roll-Hauptstadt. Oh, die is gut, schön. Ja, pass auf, jetzt hab ich noch acht Schuss. Wie schaut da rum aus? Eine Pumpgun. Hier geht's zur Farm. Nehmen wir die. Batterien brauch ich nimmer. Oh, ja, nix. Ja, gut. Da geht's zur Farm. Mein Gott, schön. Mit der hinten Seite. Scheiße, wart einmal. Nicht nur eine Seite, sondern meine Seite. Nimm mit. Weg das. Und jetzt muss ich zum Haus der Anderson. Ja, Barry. Wie schaut denn aus? Siehst du? Kein Grund zur Sorge. Dein Starschnitt ist wie neu. Ja, den hat er auch noch, schau. Ich hole ihn, sobald wir den Ort gesichert haben. Klar, darum habe ich mir am meisten Sorgen gemacht. Wir müssen das Ding aus dem Weg schaffen. So weit bin ich gekommen, bis sie mir aufgelauert haben. Ja, pass auf, wie kommen wir da rauf? Gibt es Seiten? Lass mich nochschauen. Meistens vergisst das gern, gell? Hey, ich glaube, Alan Wake hier möchte etwas loswerden. Wie war das, Al? Oh, ich bin Alan Wake. Oh Gott, schau her mal. Immer richtig. Er spinnt wieder. Wenn ich nicht kriege, was ich will, schmolle ich den ganzen Tag lang. Ich bin ernsthaft und clownisch. Das macht mich anziehend und geheimnisvoll. Jetzt gerade stehe ich hier nur rum, weil mir mein bester Freund Barry. Keine Faxen, geh mit. Aber schon. Wow, sieh dir das Ding an, Al. Die haben die Wikinger-Nummer echt auf die Spitze getrieben. Sieh dir das ganze Zeug an. Die waren gut im Geschäft. Warum hab ich noch nie von diesen Kerlen gehört? Und das von dir, der Ozzy Osbourne nur aus Reality-Shows kennt. Ja, pass auf, jetzt muss ich einen Weg durch die Scheune finden. Ja, und? Meter nach oben. Jagdgewehrmunition, ja. Das hab ich nimmer. Das hab ich weggeballert. Schlaf. Wir verbringen ein Drittel unseres Lebens in der Night Springs. Ja, da hab ich kurz Zeit. Weißt du noch, als ich dir diesen Auftrag besorgt habe? Dein erster echter Job als Wo geht denn da uff? Ja, da ist der Treppen. Eine deiner Folgen? In Night Springs. Heute Abend. Pass auf, eine Seite. Nein, die ist von jemand anderem. Wir begleiten Mr. Jones in das endlose Ja, da ist das Wikingerboot. Sah beeindruckend aus. Fast wie ein Rammbock. Ja gut, der Weg ist frei. Was haben wir denn da? The Old Gods of Asgard. Die Ragnarok-Tour 1975. Der Zorn der Götter wird kommen. Aber erst einmal kommt der Zorn von Alan Wake. Scheiße. Ein Groupie. Eiskalt erwischt. Moment, Lona. Okay, Freunde, das war's mit den Groupies. Ja, was denn? Wobei, einen haben wir noch. Ein geheimer Groupie. Aber genauso tot. Pass auf, Munition. 38. Wer? Wie viel einer? Ja, da schon her. Und so schnell her. Ja, geh mir her da. Ja, sag mal, sind wir ein bisschen deppert? Da bleiben wir mal da. Deppert. Ja gut, das war's. deiner Rumspukerei. Ich glaube, wir könnten hier durch, Al. Wo? Wo is er dann? Barry! Wo is dann des? Der Hähnerstuhl. Ja, wo is der Barry hie? Ein Auto? Oh, Nick. Oh. Wahnsinniger. Ja, der is fort. Aber, oh, do hammer noch fünf. Für mein Geschmack a bissel viel. Oh. Ja, Murphy. Ja, eben genauso. Ganz gut. Geh mal her da. Ui. Hat en kurzen geben. Jetzt könnt ich eigentlich noch schnell meine Munition holen, oder? Nee, wo is verschwunden? Ich weiß ja net. Hinter der Scheune. Nix. Hätt das sei können, oder? Ja, da is er. Wie kummt der da ummi? Ja, Barry, da bin ich wieder. Fokussieren. Wow, diese alten Knacker hatten echt was am Laufen. Weißt du was, Al? Wenn wir hier lebend rauskommen, werde ich die vermarkten. Ja, ich verkaufe dieses Zeug online, leiere eine Fernsehshow an und bringe eine neue Single raus. Na, viel Glück damit. Hey, du findest für uns einen Weg nach draußen. Ich sehe mir das Zeug mal genauer an. Ja, die haben da drin eine illegale Schnapsbrennerei. Geil. Tretet herein. Weg das, so geht es. Die Silotür für Barry öffnen. Die da vorn? Die Tür war von der anderen Seite aus versperrt. Ich musste einen anderen Weg finden. Ja, wie immer halt. Muss immer ein anderer Weg sein. Sei vorsichtig, Al! Hey Barry, Gefahr ist mein Geschäft. Das gehört dazu. Ja, wer ist da? Der Stallknecht. Alter. Alles okay, Al? Alles klar. Halt die Augen offen, ja? I'm ready. Im Moment noch. Ich weiß nicht. Wo ist der Schalter? Ha? Jetzt mecht er noch um, oder? Sag ich mal. Ja, unten gibt nix. Weiter geht's. Es muss weitergehen. Is der Schalter? Is ein Radio. Wie die regelmäßigen Zuhörer unter euch wissen, arbeite ich häufig mal die Nacht durch, aber da bin ich nicht der Einzige. Ja gut, wieder mal die Nachteule. Nehmen sich ein paar Minuten ihres hektischen Terminplans frei, um sich hier zu mir zu gesellen. Deputies, wie beschäftigt sind Sie gerade? Ich meine, da sind wir. Moment. Selber in de Masch. Ziemlich, ja. Ehrlich gesagt, aber das ist noch eine laufende Ermittlung. Deshalb können wir darüber noch nicht reden. So. Ja, und? So ein Aufzug. Jetzt hätt ich gemeint, das ist der Schalter für die Silotür. Das das Haus der Andersons sein musste. Ich war nicht weit weg. Ich machte mir keine Sorgen um die Streifzüge von zwei ausgebrannten alten Typen. Die hatten das Gebräu.